Das ist Jill. Jill ist eine ganz nette und problemlose Katze. Sie ist sehr jung, noch nicht ein Jahr alt. Und sie muss noch lernen, mehr Vertrauen an uns zu haben. Bis jetzt sie hat gelernt, dass Menschen nicht so böse sind, nicht alle so böse sind. Und sie kommt mit Irene prima klar. Sie lässt sich streicheln.